Nein, wir haben letztes Mal, glaube ich, Kampagne gespielt. Und wir haben die Mission abgeschlossen letztes Mal. Das heisst, ich würde einfach weitermachen. Ich würde auch weitermachen in der Kampagne. Und zwar die nächste. Die da wäre. Welches ist die nächste? Wir haben noch neue. Malta. Ja, das Problem ist, ich würde eigentlich gerne jetzt hier eine von den neuen nehmen, aber es ist halt auch immer so mit Spoilerwarnung und ich will niemandem irgendwie spoilern. Es geht doch vor allem um die Filme. Es bezieht sich auf das Ereignis von Jurassic World, ein neues Zeitalter. Darum würde ich sagen, wir machen hier weiter. Und wir haben nämlich noch zwei. Wir haben Oregon und Kalifornien. Und das ist aber letztes Mal noch gekommen, dass eben Flugsaurier, ich glaube, den Flugverkehr behindern. Und wahrscheinlich müssen wir da so einen Park machen, der so ein bisschen Flugsaurier hat und so. Das haben wir tatsächlich noch nicht gehabt. Alles schon gesehen. Und Samuko, grüezi wohl. Wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Ausrufezeichen Win 1 oder Ausrufezeichen Win 2 zum Mitmachen beim Giveaway. Ich habe irgendwann noch ein Knöpfchen, das ich drücken kann für das Giveaway. Wo ist denn das? Moment schon. Effekte? Nein. Es wäre irgendwann ein Knöpfchen fürs Giveaway. Aber ich finde es nicht. Hä? Das kann passieren, Chat, wenn man nicht vorbereitet ist. Ja. Auf jeden Fall gibt es ein Logitech G Pro X2 Lightspeed Headset zu gönnen. Das, was wir im letzten Tech Talk angeschaut haben, lieber Chat. Genau. Jetzt nimmt es mich gleich noch Wunder. Wo habe ich den Knopf? Das ist wirklich nie mehr. Interesting. Oh, bräuchte gerade eins. Ja, hey, dann, hey, ich drücke allen Daumen natürlich, aber es kann nur jemand gönnen. Hat das geklappt? So Mucko, Win 2 hat geklappt. Genau, schaut auch immer, dass der Streamlabs-Bot schnell zurückschreibt. Weil Ausrufezeichen Win geht irgendwie nicht mehr. Das ist früher angegangen. Genau, merci. Raziel. So sage ich deinen Namen endlich richtig. Raziel. Raziel. Was ist richtig? So, Oregon und. Aha. Ich glaube, wir fangen auch nochmal von vorne an. Es ist zu lang her. Es ist zu lang her. Und Valky, merci. Merci für den Follow. Willkommen da bei uns. Ja, ich weiss, auch von meinem Channel. Dein Account ist neu. Du bist zumindest auf meinem Channel schon monatelang am Lurken gewesen. Aber hey, merci auch für den Follow da. Wir machen das so. Wir sind erst am Anfang gewesen, da. So. Gib her! Ausrufezeichen, gib her! Meldungen kamen von der Flugsicherung des Flughafens Seattle-Tacoma. Nun erhalten wir Radartreffer von Portland International. Sie sind Genau, also auf dem das haben wir Weg letztes Mal schon geschaut. Ja. Vermutlich wegen des Wetters. Wahrscheinlich. Sie wandern ab. Aber wir sind besorgt. Was ist, wenn eines dieser Tiere beschließt, mit einem Verkehrsflugzeug Angsthase zu spielen? Ja, schwierig. Die moderne und die prähistorische Welt befinden sich auf Kollisionskurs. Ja, dann tun wir das hier verhindern, dass irgendetwas passiert. He? Wir fangen Dinos ein. Oder so. Mal gucken. Wenn Owen und Lambert das hinkriegen, wovon sie gesprochen haben, werden wir Anlagen für die Flugsaurier brauchen. Kennst du Beginnen wir Soul mit einigen Reaver? Aviariumkuppeln und einer Brutstätte. Sagt mir im Fall Oh, etwas. wir brauchen auch ein Expeditionszentrum. Und wie du gehört hast, haben wir nicht viel Zeit. Also, sag ich's richtig, wenn ich's Deutsch ausspreche? Raziel oder. Er hat jetzt haben ihr gehört, wie man auf Teams etwas schreibt. Oder muss ich's Englisch sagen? Raziel, das ist noch. Ist, glaube ich, gut, danke. So, Teams wieder zumachen, brauchen wir nicht. Sabi, grüezi, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Und auch für dich Ausrufezeichen Win 1 oder Ausrufezeichen Win 2. Ein Aviarium ist ein Kuppelkomplex, der fliegende Reptilien beherbergen kann. Let's go. Aviariumkuppeln müssen an den Rändern der anderen eingerastet werden, um einen einzigen Komplex zu bilden. Probieren wir aus. Jeder Komplex braucht eine Aviarium-Brutstätte zum Funktionieren und es können Aviarium-Beobachtungsgalerien angebracht werden, um Sichtbarkeit zu schaffen. Das ist ähnlich wie bei den normalen Gehegen. Machen wir da ein bisschen Musik rein. Aber ich habe das tatsächlich jetzt noch nie gemacht. Und ich muss wieder warm werden mit den ganzen Hotkeys und so. Also werde ich wahrscheinlich vorwiegend lost sein heute. Was müssen wir machen? Wieso geht nichts? Wissenschaftler ansehen. Ah, ich muss zuerst irgendjemanden einstellen. Ja, da stellen wir jemanden ein. Zum Beispiel den Nico. Der Nico war doch auch immer eingestellt letztes Mal, oder? Nico, grüezi wohl. Übrigens, es hat sich erledigt. Irgendwie Streamlabs. Früher ist immer Ausrufezeichen Win gegangen. Und jetzt geht irgendwie nur noch Win 1 oder Win 2. Und darum sind alle verwirrt gewesen, weil es einfach nicht gegangen ist. Aber hey, Win 1 oder Win 2, das geht. Genau, Spu. Nico, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Nico schon Panik gehabt, weil ich geschrieben habe, es geht nicht. Das Giveaway geht nicht. Ja, alles gut, alles gut. Es ist am Laufen. Die Leute haben schon mitgemacht. Mit drei kann man nicht mitmachen zum Mucko, also maximal zwei Tickets. Jetzt schaue ich da schnell. Ja. Yeah. Wir brauchen irgendjemanden, der günstig ist. Günstig und gut. Ja, wir müssen alles machen. Wir müssen wahrscheinlich forschen, Genetik, alles. So ein bisschen ausgeglichen am besten. Ein bisschen ausgeglichen. Also nicht der Modi. Der Rasa wäre eigentlich noch easy mit 222. Kann man noch ein bisschen upgraden dann noch. 221, Madan. Ich glaube, oh, 1, 2, 5. Ja, egal. Ich nehme da zuerst mal den Rasa. Rekrutieren. Und jetzt. Das ist jetzt der Nico. Nico, du schaffst jetzt für mich. He? Das ist immer, wenn ich Jurassic World Evolution spiele, müsst ihr für mich arbeiten, Chat. Ich lese noch schnell den Chat. Ja, es wäre nicht genug am Brennen hier, ja. Es kommt immer alles miteinander, oder? Zamoko, der trollt. Du hast mir gesagt, Troy ist wieder am Dinos streicheln, darum bin ich hier. Ui, ui, ui. Ja, ich habe dann sicher noch ein paar Dinos nach euch benennen, Chat. Aber heute sind es, glaube ich, Flugdinos, die es gibt. Solange es genug Stutz gibt, warum nicht? Ich bin gerne der CEO. Ja, das schauen wir dann noch an. Das schauen wir dann noch an. Jetzt muss ich noch schnell etwas anderes schauen. Ah, du hast noch geschrieben, passt beides. Ich glaube, ich sage dir einfach Raziel. Raziel. Das klingt irgendwie so epischer, oder? Raziel Emperor Dragon. Geil. So, wo müssen wir starten? Wo müssen wir starten? Wir haben ja da immer noch so ein bisschen tutorialmässig immer Angaben, was wir machen müssen. Wir müssen eine Koppel bauen, Brutstätte und ein Expeditionszentrum. Ich glaube, das Expeditionszentrum ist das erste, was wir machen. Da. Let's go. Wie kann ich schon wieder drehen? Wie kann ich schon wieder drehen? X, Y. Let's go. Und ich kann einsnappen mit Shift. Gut, schauen wir uns schnell da unsere Gegend an. Ja. Da geht es noch ein bisschen über, aber ich glaube, wir nehmen hier den Teil zusammen so ein bisschen unsere Gebäude machen. Komme ich da mit einem Weg durch? Das ist hier wieder die Frage. He? Was sonst? Ich muss da hin. Let's go. Weg. Ich muss mich echt wieder an die Steuerung gewöhnen. Ja. Das ist nicht so ganz da, wo ich wollte eigentlich. Können wir das nochmal machen? Können wir das nochmal machen? Wie lösche ich Zeug? So. Ja, machen wir es so. Let's go. Der Krirex V. Oh, ich weiß nicht, ob es einen T-Rex gibt heute. Oder einen Krirex. Troy hat die fast nicht erkannt. So in einem schwarzen gell? So traurig, so sad. Ja, I know, he, für die, die sich jetzt fragen, what the hell, auf meinem Channel habe ich halt immer Hawaii-Hemdli an. Auf diesem Channel eher selten. Ist auch schon vorgekommen. He? Ist auch schon vorgekommen. Ja, Sabi, ich hoffe aber trotzdem, dass ich die auch so unterhalten kann. Jetzt, was du sagst, Sabi, ich habe noch gedacht, irgendwas ist anders. Oh mein Gott. Lass mal schauen, ob schon Leute am Giveaway teilnehmen. Hat die Confirmation Message nicht bekommen. Ist gucken, ist gucken. Ja. Ich kann es schnell sagen, wer drinnen ist. Raziel mit 2, Spoo, Warlock, Zomuku, SDTLC jeweils mit 2 Tickets sind drin. Nico, hast du auch wollen mitmachen? Oder wie meinst du? Also hast du auch getestet? Aber ich glaube, es ist so weit gut. Sonst sagt es mir bitte, wenn der Bot euch nicht zurückschreibt. Oder wenn ihr nicht sicher sind, kann ich jederzeit schnell schauen, ob ihr dabei seid. Muss man anwesend sein? Ich habe nur eine Kaffeepause. Ja. Nicht gut, oder? Steffi bringt mich um. Ja, wir machen es immer so, dass man anwesend muss sein. Ausser der Nico korrigiert mich jetzt. Der darf mich korrigieren. Himmel Troy. Ja, genau. Der Emo Troy. Am besten, ich hätte noch sollen die Haare ein bisschen lang wachsen lassen. So ein bisschen über die Augen nie haben. Ihr wisst, was ich meine, oder? Dann noch irgendwelche Musik hören, Emo-Musik. Hat nichts gegen Emos, he? Alles gut. Wenn wir jetzt die Auflösung vom Giveaway geben, wenn ich für oben habe, bin ich mal ein Moment AFK und dann würde ich im Zug dann weitergüchseln können. Ich kann es euch genau sagen. Ich drücke nochmal F5, damit ich es euch auf die Sekunde genau kann sagen kann. 1 Stunde, 14 Minuten, 40 Sekunden ab jetzt. 1 Stunde, 14 Minuten, 37 Sekunden. Könnt euch einen Timer stellen, dann wird das Giveaway geschlossen und sobald es geschlossen ist, werde ich Ziel machen. Man muss anwesend sein. Nico bestätigt das auch nochmal. Hey, sorry, Sabi. Sorry for that. Ein bisschen Eyeliner fehlt noch. Ja, das hättet ihr gerne. Ja. Mich da noch ein bisschen als Emo schminken und so. Rio, grüezi wohl, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Und SDTLC, habe ich dich überhaupt einmal begrüßt? SDTLC natürlich auch schön, dass du da bist. Das wäre ca. 6. Korrekt. Also etwa dann, wenn wir langsam Feierabend machen, weil ich muss dann noch weiter. Ja. Nö. Sorry. Sorry for that. So. Also, Wir haben das Expeditionszentrum. Ich muss noch schnell schauen. Das ist da mit dem Heli, wo wir können, Forschungen gehen losschicken. Das können wir endlich gerade schnell machen in der Zeit, wo wir da den Rest bauen, oder? Sage ich jetzt. Und ich kann halt keine einzige Forschung machen. Ja, ich glaube, ich muss da. Es ist ein bisschen linear in der Kampagne. Das heisst, ich muss zuerst das andere machen. Also wir machen Kuppeln. Ich weiß eigentlich nicht, wie gross. Und wir müssen eine Brutstätte machen. Schnell gucken. Gehege. Aviarum Kuppel. Und das war die Brutstätte dazu. Da muss ich zuerst forschen. Liebes Spiel. Also gut. Hä? Ich brauche zwei Wissenschaftler. Und ich muss es, glaube ich, wirklich. Nein, ich muss es nicht. Nein, ich muss es forschen. Aber nicht aus. Ich glaube, ich muss noch jemanden einstellen. Machen wir doch. Oder ich schaue da schnell. Stellen wir schnell jemanden ein. Wo war das gewesen? Wo war das? Wissenschaftler. Nico, du bekommst jetzt einen Arbeitskollegen. Arbeitskollegin. Ich weiß jetzt gar nicht, ob das gescheit ist von den Punkten her. Eins, zwei, zwei. Ja, ich tue es jetzt registrieren, rekrutieren. Das Bu. Sie heisst zum Vornamen Spu und zum Nachnamen Spu. Entlassen? Nein, ist gut, Spu. Nein, du darfst natürlich bleiben. Um Gottes Willen. Und der Emote-Chat ist an. Geil. Kann sein, dass der Troy ein bisschen lost ist in diesem Spiel. Ja, ich habe es auch zu lange schon nicht mehr gespielt. Und ich bin überall lost. Das ist auch wieder wahr. Spu, du bist jetzt eingestellt da bei mir. He? Zusammen mit dem Nico. Sorgst du dafür, dass der Park da läuft? Jetzt muss ich da schnell schauen. Infrastruktur, das ist da, wo wir brauchen. Und so eine Fähigkeit, ohne Scheiß. Wieso denn? Ja, ich habe halt wirklich, ich habe jemanden eingestellt, den ich nicht brauchen kann. Spu, sorry, hä? Nicht falsch verstehen. Hure bitter. Hure bitter, weil ich brauche da 4 Punkte insgesamt. Das heisst, wir stellen nochmal jemanden ein. Ja, man kann nie genug Leute haben, oder? Man kann nie genug Leute haben. Jetzt irgendjemand, der da alles so ein bisschen überall Skills hat. Madan. 221. 200'000. 112 für 180'000. Ich glaube, ich nehme den Madan. Madan, du gehörst jetzt zum Team. Und wie heissest du jetzt auch schon wieder richtig? Das ist jetzt die Frage. He? Das ist die Frage. Gehe ich da nochmal schnell im Chat schauen. Ich glaube, der Madan heisst Raziel mit dem richtigen Namen. Gut. Also jetzt aber. Jetzt aber. Forschung, Wahnsinn, Infrastruktur. Ui! Dami sich Swiss! Merci vielmals für den Follow. Willkommen hier bei uns. Wie geht's dir? Schön, dass du einen gefunden hast. Und jetzt dürft ihr wieder schreiben. He? Ihr dürft wieder schreiben. Jetzt kann ich es endlich forschen. Let's go. Dann haben wir euch zwei, Raziel und Nico. Ja, das Dream Team. Ihr könnt jetzt das mal erforschen. Ganz einfach. Ah, ich kann mich nicht beklagen, Tami. Das ist ja geil. Einfach geil, oder? Geiler Name. Kann mich nicht beklagen, Tami! Hm? Aber freut mich, dass es dir gut geht. Spu, das habe ich nicht gesagt. He? Du hast echt deine Skills an anderen Orten. Ja, so ist es. Es ist so, wie es ist. Aber auch nur in diesem Spiel. He? So, ich glaube, die Forschung ist am Laufen. Müssen wir für die Brutstätte auch noch forschen? Brutstätte, ja, müssen wir natürlich auch noch forschen. Aber nein, wir müssen natürlich das andere zuerst fertig laufen. Dann wir da schnell ein bisschen vorspulen. Da sehen wir die Forschung. Barracks, Mann, grüezi, wie geht's dir? Hallo Freunde. Hallo Freund. Barracks, schön, dass du da bist. Genau, ich erinnere nochmal an das Giveaway. Nico hat es schon reingeschrieben. Es gibt heute zu gönnen ein Logitech G Pro X2 Headset. Das, was ich im Tech Talk vorgestellt habe. Ausrufezeichen Win Abstand 1 oder Ausrufezeichen Win Abstand 2. Ich kann maximal zwei Tickets kaufen. Ein Ticket kostet 33 Punkte. Und mit Ausrufezeichen Points könnt ihr eure Punkte abfragen. Und wieso schneit es jetzt da? Das ist unglaublich. He? Das ist unglaublich. Forschung. Wir brauchen noch. Was war es jetzt gewesen? Ja, ich muss das schnell anders machen. Aha. Ansetzt. Okay, darum ist es nicht gegangen. Also, da würde ich sagen, wir machen zuerst das da. Und jetzt, das habe ich jetzt eigentlich noch nie gemacht. Darum muss ich zuerst herausfinden, wie das genau ist mit dem Bauen. Ich würde sagen, wir könnten endlich die ganze Fläche. Wir können es so ein bisschen lang bauen, oder? Check. Machen wir es so. Kann ich da noch drehen? Es stürmt einfach, oder? Wir machen das so. Und jetzt. Ja, ich kann halt nicht in den Wald bauen. Ich kann halt nicht in den Wald rein. Nein, ich kann nicht in Steine bauen. Das ist das Problem. Gut, dann machen wir das mal so. Ich nehme an, ich mache das richtig. Ja, es sieht gut aus. Kann ich das jetzt auch leicht abdrehen? Ich kann es jetzt nicht mehr drehen. Das heisst, ich kann nur gerade bauen, schlussendlich. Aber ich würde mal sagen, ich weiß halt nicht, wie gross es muss sein. Machen wir noch eins. Und dann machen wir die Brutstätte hin. So ein bisschen da nehmen. Wobei, die Brutstätte müssen wir ja nicht unbedingt sehen, oder? Dann machen wir sie hier hinten. Was wir aber sicher noch brauchen, ist Strom. Jetzt muss ich aber ganz schnell schauen, wir haben nur den Notfallgenerator. Schwierig. Aber wir da hinten. Wir verbinden mit dem Weg. Jetzt frage ich mich gerade, das ist eigentlich ein bisschen doof. Aber egal, kommen wir da zwischendurch? Ja, wir kommen zwischendurch, let's go. Wir sind hier fertig. Wir können jetzt Expeditionen zum Fernfang aussenden. Yes. Diese Tiere können in der Luft weite Strecken zurücklegen. Beeilen wir uns. Na dann mal los. Auf in gefährliche Höhen. Dann tauchen da ein paar T-Rexa auf. T-Rexa. Ich weiß nicht, ob es T-Rexa gibt. Heute. Ich glaube, es gibt eher so ein bisschen fliegende Dinos. Das wird ein toller Golfplatz. Ein Sabirex ist aufgetaucht. Oh, was ist da? Vorfallalarm. Örtliche Behörden haben Flugreptilien in der Nähe von Oakland gefangen. Wir müssen sofort ein Lebendfangteam losschicken, damit wir sie in unserer Anlage unterbringen können. Also das ist eigentlich so ein bisschen da, wo vorhin erklärt wurde, ist, eben, wir haben hier Flugdinos, die den Flugverkehr stören. Und wir müssen die also nicht gehen forschen, sondern gehen einfangen. Let's go. Ja, wer, hä? Motiviert. Der Raziel und der Nico sind motiviert. Das Bu ist einfach am Forschen. Hä? Das Bu ist am Forschen. Aber das Bu, du hast heute noch nichts gemacht. Hä? Aber das Doofe ist, du bist halt auch, du bist wirklich einfach auch wieder die falsche Person für diesen Job. Raziel, ich schicke dich. 50.000 Franken, hä? Wird nicht gemeckert. Wir haben Flugsaurier, bereit zum Liefern. Oh, Das das Transportteam ist aber soll sie schnell zur gegangen. Aviarium-Brutstätte bringen. Dann entlassen wir sie in die Kuppeln. Und entlassen heißt kontrollieren. Ja. In eine kontrollierte Umgebung und unter unserer Aufsicht und Pflege. Exzellent. Kommt das gut zu am Forschen? Einen anderen Standort ist im Zeitplan. Was ist auch da? Muss wieder schauen. Keine Team, ja, wir haben auch keine Ranger-Teams. Ranger-Teams haben wir denn da? Das Kontrollzentrum, das ist nicht da, wo ich so suche. Wir müssen, glaube ich, noch das Gebäude bauen. Oder nicht? Ah, es ist zu lang her, Chat. Es ist zu lang her. Schutzraum, ja, da brauchen wir erst, da brauchen wir erst, wenn der T-Rex ausbricht. Dann bauen wir ihn. Ja, okay. Ich gehe einfach mal nach Mission. He. Es ist jetzt gerade so weit. Und dann kommen da unsere Flugsaurier. 5 Stück. Okay. Gib mir 2 Minuten. Nein, nein, es ist gut. Nein, ich weiß nicht, ob es gut ist. Ist es gut? Sind wir ready? Ich glaube, wir sind ready. Produkttransport wird durchgeführt. Alle rein da. Wir beobachten das mal, wie das aussieht. Es ist leider so ein bisschen Nacht. He? Oder Morgen, wie auch immer. Ich möchte die aber da schon, ich möchte die da innen freilassen, he? Nicht da draussen. Was machen sie jetzt? Alle sind verwirrt. Okay, ich glaub, das kommt gut. Ah, einer nach dem anderen. He? Sind alle am Warten gewesen auf den da. Lebt der noch? Wieso ruckelt es bei mir? Chat, ruckelt's? Ruckelt's nur bei mir oder ruckelt's auch bei euch? Da muss ich jetzt schnell von euch wissen. Sonst muss ich nämlich in den Einstellungen schnell ein bisschen schrauben. Du bist am Forschen. Hey, kein Problem, Sbu. Ja. Viel Erfolg bei der Arbeit. Alles geschmeidig, merci Warlock. Dann ist das nur meine Vorschau, die da ein bisschen stockt. Also, die Flugsaurier kommen. Ja, wir können da schnell ein bisschen beschleunigen. He? 2 von 5. Produkt zugestellt. Zustellung abgeschlossen. So. Einer fehlt noch, hä? Produkt wurde transportiert. Sieht aus, als bekämen wir die Dinge unter Kontrolle. Ui, das ist aber ein bisschen eng da, oder? Berühmte letzte Worte. Aber das hätte in den vergangenen Jahren schon oft gepasst. Also bleibe ich lieber bei vorhersehbare letzte Worte. Dr. Malcolm, warum kontaktieren Sie uns? Aus dem immer gleichen Grund. Die Saurier. Und mein zwanghaftes Bedürfnis, den Autounfall mitzuerleben. Es ist gut, wieder von Ihnen zu hören, Dr. Malcolm. Ah, Dr. Dua. Wenn ich das richtig verstanden habe, stehen Sie für den Intelligenzteil in CIA. Ich muss da mal schnell schauen, der braucht Fisch. Ja? Ja. Wie ist auch da schon wieder gegangen? Wir tun, was wir können. Wie ist auch da schon wieder gegangen? Fehlt uns sonst noch irgendetwas? Felsen und Wasser. Ja, okay, das machen wir schnell. Dann schnell pausieren, dass ihr da nicht ausbrechen. Umgebung. Wasser. Ich finde es jetzt eigentlich noch schade, dass die da nicht verschwinden, aber wir können auch reingehen. He? Ich habe das Gefühl, wir müssen hier noch erweitern. Es wirkt für mich dann an, als wäre da ein bisschen wenig Platz. Wir machen das Ganze ein bisschen breiter. So. Wieso kann ich da nicht bauen? Was ist hier im Weg? Ist irgendetwas im Weg? Aha, der Dino. Wow. Der Dino ist im Weg. Geil. Also, machen wir halt schnell den Teil und dann machen wir hier ein bisschen Wasser ran. Sollten Sie hier sein? Tierquälerei! Ja, ich mache schon grösser. ST Chelsea, es wird schon vergrössert. Also sollten Sie. Und die verborgene Hand des Chaos. Wieso brummelt der Troy heute so wie ein Hummler? Tu ich brummeln? Oh ja, natürlich, ja. Shit, Und darum habe ich jemanden mitgebracht, der in dieser Hinsicht etwas Licht ins Dunkel bringen kann. Mr. Isaac Clement, ein Spezialist für das Spektakuläre. Sie sollten bald. Das ist nicht da, wo ich wollte. So, jetzt. Wir benötigen Futterstationen, um gesund zu bleiben. Er geht direkt baden, oder? So, let's go. Schnell nochmal ein bisschen. Das ist ein bisschen doof, dass man immer das verdammte Gitter im Weg hat. So. Ich glaube, jetzt kommt das Wasser ein bisschen raus. Ah nein, ist gut. Also, da noch ein bisschen ändern, so. Das sieht doch gut aus. Das sieht doch wunderbar aus. Jetzt Felsen brauchen sie noch. Felsbrocken. Wie kann ich das machen? Also. So, da hockt gerade auf den Felsen drauf, geil. Da kann ich noch grösser machen. Da ist noch so ein kleines Zeugs hier. So. Gang da weg, ich will bauen, Mann. Ja, jetzt hacken alle drauf, oder? Jetzt hacken alle drauf. Da noch. Da. So. Mal schauen. Ah, das ist random. Endlich hätte ich auch das können machen, oder? Er ist halt wirklich immer noch im Weg. Machen wir da noch einen. So. Let's go. Würde ich auch haben wollen im Garten. So ein Felsen im Garten ist doch was Tolles. Hä? Ein Felsen im Garten, das braucht man im Leben. So, schnell schauen, wie zufrieden das sie sind. Ja, sie haben noch keine Nahrung. Da, ja, da fehlt wirklich noch. Eine Futterstation. Aber da muss ja dann Fisch rauskommen. Kommt denn da Fisch raus? Ah, tatsächlich. Jetzt muss ich noch schnell schauen, wo wir die Beobachtungsgalerie machen. Wahrscheinlich irgendwann in dieser Region. Die Leute sollen ja die Dinos sehen. Okay, irgendwie geht das nicht, da wo ich gerade machen will. Das kann ich gar nicht hinpflanzen. Okay, ich mache etwas falsch. Platziere eine Futterstation für Fischfresser. Das probiere ich ja Spiel. So, Fleisch, Fisch und Beute. Aha, ich muss halt noch auswählen. Geil. So, das macht schon mehr Sinn. Und dann, ne, würde ich sagen. Machen wir gerade zwei an, oder? Hey, ich bin Isaac Clement. Dr. Malcolm dürfte mich angekündigt Ich bin haben. Immer noch im Schnellmodus. Was, kein Strom? Was, kein Strom? Chat, Panik. Wieso Eine haben wir keinen Strom? Beobachtungsgalerie ist auch auf Kein unserer Liste. Benzin mehr. Und damit auf deiner. Spu, ich habe doch gesagt, du sollst schon das Benzin auffüllen. Spu. So, wir haben wieder Strom, keine Panik. Hey Sabi, viel Spaß, viel Erfolg beim Weiterarbeiten. Schön, hast du reingeschaut. Hey, sorry nochmal, dass du anwesend sein musst, aber vielleicht schaffst du es ja irgendwie, hey, um die 6 herum. Um die 6 herum. Und tschüss Sabi, bye bye. Mach's gut. Spu, dir dasselbe. Ja, bist du auch noch am Arbeiten, Spu? Ah nein, du musst jetzt auf den Zug. He? Dann bis später, he? Circa 6 Uhr haben wir gesagt, ist die Zeit. Bye bye, Spu. So, jetzt stelle sicher, dass die Pteranodon von einer Aviarum Beobachtungsgalerie aus sichtbar sind. Ja, das ist eigentlich wirklich auch mein Plan gewesen, he? Jetzt machen wir das am besten genau so. Im Wasser, ja. So in dem Fall nicht. Ja, das ist ein bisschen doof. He? Ich habe es jetzt nicht ganz korrekt gebaut. Was ist, wenn wir da wieder ein bisschen Wasser wegnehmen? Ich würde eigentlich gerne hier die Beobachtungsgalerie machen. Das wäre halt perfekt. Weil da sind die Dinos am Fressen und so. Wir probieren das mal schnell. Und Chrissy, Servus. Grüezi, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Ist das wirklich der kleinste Radius, den ich hier zur Verfügung habe? Das kann ja nicht sein, das ist ja riesig. Okay, never mind. Wir machen das so. Mal schauen, ob das klappt. Jetzt ist wahrscheinlich der Felsen im Weg, oder? Nicht Brutstätte. Nicht Brutstätte, sondern das da. Ja, schwierig. Ich habe es halt blöd gebaut, oder? Ich habe es halt blöd gebaut. Ist jetzt wirklich das Problem, dass es im Wasser ist? Nein, jetzt ist der hier im Weg. Und da ist es im Wasser. Verdammt! Die Probleme, die wir hier haben, Chat. Also, wir machen das so. Wir machen das so. Wir den hier verschieben. Wir den verschieben, den hier eine drehen. Den hier hin. Verbinden. Gut, und jetzt hoffe ich, dass das klappt. Es geht halt immer noch nicht. Wieso nicht? Immer noch wegen dem Wasser. Es ist halt immer noch das Wasser. Also. Felsen muss weg. Oh, nicht das Falsche anklicken. Hm? Ja. Ah, jetzt ist der. Oh mein Gott, das ist alles im Weg, Chat. Das ist alles im Weg. Okay. Jetzt aber. Jetzt aber. Da muss länger. Yes, let's go. Gut. Was wir jetzt machen können, ist wieder so weit wie möglich mit Wasser auffüllen. So. Hat es da noch Platz für den Felsen? Das wäre irgendwie noch nice. So genau vor dran, dass niemand etwas sieht, oder? Das ist so. Und da noch. Dann ein paar kleine. So ein paar Pflänzchen wären doch nicht schlecht. Oder geht es nicht ja gerade schlecht, wenn sie Pflanzen im Gehege haben? Ja, SDTLC, ich habe wirklich einen Benzingenerator. Das kommt, glaube ich, erst noch, da muss ich noch forschen. Troy ist jetzt ein bisschen random, aber darf ich etwas zu deinem Greenscreen fragen? Ja, schieß los, schieß los. Greenscreen habe ich bei brack.ch gekauft, also ist thematisch nicht ganz verkehrt. Was ist deine Frage? Schnell schauen. Das so ein bisschen her. Das kann man schon machen. Sicher so giftige Pflanzen, das sterben wir nachher nicht alle weg. Ich glaube, ich kann da auch noch ein bisschen etwas machen. Ziersträuche. Gut, das ist nicht viel. Da mal schnell ein bisschen so. Am Rand entlang am besten. Ja. So, du bekommst extra viel Pflänzchen, aber gut. Okay, ich glaube, wir lernen es mal so. Was müssen wir machen? Das haben wir das. Ah, wir haben den Weg halt noch nicht verbunden. Der Weg, dieser Weg wird kein leichter sein, Chat. Schnell schauen, wie wir das am besten machen. Schnell schauen. Also da kommen ja dann Besucher. Besucher kommen hier an. Nein, wo kommen sie an? Ich weiss gar nicht, wo sie ankommen. Egal, wir machen es, glaube ich, so. So. Let's go! Mal, sie kommen hier an. Das ist eigentlich perfekt. Ja, da kommen sie. Die Besucher sind tatsächlich jetzt am Kommen. Der Park ist jetzt aufgegangen. Das Problem ist jetzt einfach, die Besucher laufen da hinten, aber hier gibt es nichts. Hier gibt es nichts. Ja, ihr müsst hier rüberlaufen. Aber egal. Hey Claire, ich hab nachgedacht. Wenn du denkst, macht mich das nervös. Nein, nein, ernsthaft. Warum die Flugsaurier? Okay. Wieso nicht? Worauf willst du hinaus? Dr. Malcolm kontaktiert Dr. Duhr von wo auch immer, wenn die Flugsaurier zum Problem werden. Warum? Weil sie eine besondere Gefahr sind und er besorgt ist? Ja, vielleicht deshalb. Lass uns nichts überstürzen. Jetzt sollten wir erst einmal sicherstellen, dass die Zufriedenheitsstufe der Flugsaurier hoch ist. Das sind nachweisbare Daten. Ich brauche ein Ranger-Team. Theorien. Ranger-Team. Wir jagen prähistorische Tiere, Claire. Die Realität ist nicht mehr, was sie mal war. Una, grüezi. Gameplay, wow. Haha. Una, schön, dass du da bist. Wie geht's dir? Wie geht's dir? Ich brauche ein Ranger-Team. Nicht einen Schutzraum. Ich brauche... Ich weiß auch nicht, was ich brauche. Wait a second. Habe ich da schon? Ja, oh shit. Ich habe es auch schon zu lange nicht mehr gespielt, shit. Sie hatten recht, Dr. Malcolm. Das ist meistens so. Die Anlage funktioniert wie erwartet. Wir verfügen nun über genügend Aktivposten, um schon bald weiterzumachen. Im Moment löschen wir nur Buschbrände, aber das ist ein Inferno, das die ganze Welt verschlingen könnte. Zur Kenntnis genommen. Wir sollten Muss uns auf diesen erweitern. Standort konzentrieren. Es geht um hohes Wohlbefinden und Sichtbarkeit für die Tiere. Und natürlich um die Sicherheit des Personals. Ja, Die gut, dann Koexistenz mit den Sauriern ist ein Lernprozess. Wir sind auf einem guten Weg. Tun wir da noch ein bisschen erweitern. Dann haben wir aus der Arroganz eine Apokalypse geschaffen. Ian, hör mal auf reden, ich will mit dem Chat reden. Saurier. Und ehrlich gesagt bin ich nicht sicher, wer den Sieg verdient hat. Also, hast du von Elgato im Einsatz von ca. 1,5, der von Elgato im Einsatz, der ca. 1,5 Meter breit ist? Ich bin mir eben am Überlegen, zum einen anschaffen, aber habe ein bisschen Sorge, dass der zu schmal ist beim Streamen. Beispiel an Flugreptilien nehmen und mehr Flugreptilien in den Aviarien haben. Ich Alles Gute. Weiß nicht, wie breit das er ist. Aber ich habe den von Elgato, wo man von unten her raufzieht. Es gibt von Elgato noch den, wo man oben kann montieren und dann runterziehen. Ich habe den, wo man am Boden stellt. Und bei mir längt es. Aber das ist halt, ja nein, ich kann nicht, was heisst lang? Ich habe wirklich als meine Kamera habe ich müssen links und rechts halt zuschneiden, weil der Greenscreen füllt nicht das ganze Kamerabild. Aber da kommt es auch wieder darauf an, was hast du für eine Kamera und was hast du für ein Objektiv. Aber du siehst, ich habe es auch nicht gebracht, dass es langt. Ausser dir haben das Gefühl, ja, da muss es weitergehen und so, da ist halt schon fertig. Ich weiß nicht, ob das hilft, Walki. Aber ich habe übrigens gesehen, dass du anfangen zu streamen. Ich bin dich stalken. Ich habe das gesehen auf deinem Profil. Es ist echt schwierig. Am besten schaust du mal, also wenn du die Kamera schon hast und das Objektiv, je nachdem, was genau hast, schaust mal, wie viel auf dem Bild Platz hätte von einem Greenscreen. Und wenn die 1,5 Meter Länge mit dem entsprechenden Abstand, oder du halt wirklich das Kamerabild so wie ich noch ein bisschen kannst zuschneiden links und rechts, ohne dass du dann weg bist oder abgeschnitten bist, dann kannst du es auch so machen. Dann geht das auch. Sehr gut. Ich bin happy, ich habe gestern eine gute Nachricht gekriegt. Muna, erzähl. Jetzt einfach der Cliffhanger, oder? Einfach der Cliffhanger. Komm gerade wieder. Muna, wenn du wieder da bist, möchte ich wissen, was denn da passiert ist. Das freut mich natürlich riesig. Was gibt es für Aktionen bei brack.ch heute? Ich kann dir einen Link schicken, Rio, aber ja, wenn du sagst Aktionen, hä? Über den ganzen Shop, weiß ich nicht, ob du etwas damit kannst anfangen. Give me a second. Kann ich das überhaupt machen? Ja, schau jetzt, ich erkläre dir schnell, wie du es machen kannst. Gehst in die Sparte rein, wo du Interesse hast, Produkte zu kaufen, hat eine Navigation oben, zum Beispiel IT und Multimedia. Hovery steht drüber und dann hast du den Punkt Aktionen. Du kannst dort draufklicken und dann hast du alle Aktionen von dieser Kategorie. Let's go. Ich hoffe, ich konnte dir helfen. Und Ghost Kagi. Geiler Name. Grüezi wohl. Wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Und ich erinnere an dieser Stelle nochmal an das Giveaway, Ausrufezeichen Giveaway, wie es Ghost schon gemacht hat. Und ihr könnt mitmachen mit Ausrufezeichen Win Abstand 1 oder Ausrufezeichen Win Abstand 2. Ihr könnt maximal zwei Tickets kaufen. Zu gewinnen gibt es hier das Ding, Logitech G Pro X2 Lightspeed Headset. Da, wo ich im Troy's Tech Talk vorgestellt habe letztes Mal. Mit Leerschlag. Genau, mit Leerschlag, Ghost. Oh, mach noch schnell Ausrufezeichen Points, Ghost. Du brauchst 33 Points für ein Ticket. Schau mal schnell, wie viele Points du schon hast. Wenn du erst jetzt das erste Mal dabei bist, startest du wahrscheinlich mit 0. Wobei der Follows hat, glaube ich, auch schon Points gegeben. Aber mach schnell Ausrufezeichen Points und dann können wir schnell schauen. Ja, ich muss erweitern. Okay, wir machen jetzt mal nicht Ranger-Team. Ich glaube, die Dinos sind eh zufrieden, oder? Die sind zufrieden. Komfort. Wir wissen es nicht, aber ich glaube, es ist alles gut. Einfach ein bisschen erweitern. Ich würde da eigentlich noch gerne ein bisschen übergehen. Oder wir können hier noch hindern. Wir gehen hindern. Also wir machen hier noch mal so ein breites Stück. Das ist auch eine Möglichkeit. So. Zweimal Lichtgeschwindigkeit, das ist fake. Doch, das ist es so. Hä? Ja, das bricht die physikalischen Gesetze, das Headset. Wie verdiene ich die Punkte? Ich habe 7. Durchs Zuschauen. Du verdienst wirklich Punkte. Erstens mal, ich weiß nicht, hast du schon gefollowt? Wenn du das noch nicht gemacht hast, das ist schon mal eine Voraussetzung. Du followen, dann bekommst du, glaub, Punkte. Dann einfach mitschauen und im Chat aktiv sein, gibt, glaub, nochmal Zusatzpunkte. Und ich glaube, es war mal so gewesen, dass du pro 5 Minuten einen Punkt bekommst. Also vielleicht reicht es nicht, aber ich bin der Meinung, manchmal ist Chat, wenn der Chat gut getroffen ist und jemand ein bisschen zu viele Punkte hat, manchmal spendiert der Chat auch ein bisschen Punkte. Ich will euch dazu nicht zwingen, ich sage es einfach. Und Fienchen, grüezi wohl, schön, dass du da bist. Wie geht's dir, Fienchen? Abstand, mach noch einen Abstand. Ausrufezeichen Win, Abstand 2, genau. Langt das noch nicht? Erweitere die Anlage. Aha. Ja gut, ich glaube, ich habe jetzt das Falsche gemacht. He? Ja, da weiss ich wieder nicht mehr, es geht, Chat. Oh, wie ist auch da schon wieder gegangen? Aktivpostenbewertung. Ich glaube, wir schauen jetzt mal schnell, dass wir da das Ranger-Team irgendwie hinbringen. Das ist immer noch so ein bisschen ein Rätsel für mich. Kontrollzentrum. Let's go, da ist ein Follow reingekommen. Chrissy oder Chrisley Bear. Merci für den Follow, danke vielmals. Schön, dass du da bist und willkommen. Mona hat $59. Mona, ich habe noch gefragt, was ist denn die erfreuliche Nachricht bei dir? Also wenn du das mit uns willst, teilen natürlich noch. He? Ah, das war es. Die Verwaltungsansicht war etwas. Moment mal schnell. Ich muss das da zuerst wieder herausfinden. Ja, wobei... Das ist gut. Ja, ich würde sagen, ich baue einfach mal da, wo ich bauen kann. Haben wir das schon? Das haben wir, glaube ich, noch nicht. He? Das wäre nicht verkehrt. Wenn wir kranke Dinos haben und so. Passt da halt nicht rein, oder? Das ist so. Ja. Da ein bisschen Kurven rein. So. Highway Racer, grüezi wohl, schön, dass du da bist. Wie geht's dir? Wie geht's dir? Was hast du verpasst? Ich war lost gewesen. Ich war komplett lost gewesen, das hast du verpasst, aber das ist ja nichts Neues. Genau, Ausrufezeichen Win, Abstand 2, Highway Racer, du bist dabei, let's go. Hat er also den Chat mögen lesen? No, ich habe gestern eine Zusage für das Stipendium gekriegt für ein Jahr von der Ausbildung, die ich machen will. Hey, Mona, gratulieren. Mega cool, mega cool. Das freut mich riesig. Und jetzt, hey, jetzt bist du am Party machen, oder? Jetzt bist du am Party machen. Aber geil, geil. Troilina ist vielleicht da. Wir wissen es nicht genau. Man munkelt es, dass sie im Chat ist, aber einfach nichts schreibt. Wenn wird das Gewinnspiel aufgelöst? Circa am 6. Circa, ich gehe schnell, ich kann euch das ganz genau sagen. Nehmt euch einen Timer für, weil die Ziehung ist in 33 Minuten und 25 Sekunden. Also kurz vor der 6 machen wir zu. Und ich würde sagen, circa am 6 machen wir dann die Ziehung. Ja, da ist halt schon wieder. Das Benzin ist schon fast durch. He? Gut, also wir haben hier das gebaut. Das ist schon mal gut für die kranken Dinos. Und es stürmt halt. Es stürmt halt. Das ist alles gut, brauchen wir nicht. Das haben wir. Den Schutzraum könnten wir noch bauen. Falls wirklich alles schief läuft. He. Besucher müssen dann da irgendwie einen Bunker rein und so, ist wichtig. Let's go. Ah. Okay, let's go. Wir können noch mehr Dinos holen. Wir können mehr Dinos holen. Die Frage ist: Dimorphodon. Was ist ein Dimorphodon? Der fliegt aber nicht. Und der fliegt auch. Ich glaube, die fliegen alle, oder? Ja, okay, die haben alle Flügel. Schnell schauen, ob wir da noch etwas in Europa haben. Nicht, hä? Also. Da würde ich sagen, wir holen uns den hier mal. Das Bu muss nie arbeiten, oder? Sie muss jetzt wirklich einfach nie arbeiten. Immer nur der Nico und der Raziel müssen arbeiten da. Das Bu, du kommst schon noch zum Zug. Ich gehe jetzt gleich schauen, ob wir etwas forschen können. Und zwar... Das nicht. Ja, das brauchen wir auch noch nicht wirklich. Da vielleicht etwas. Gebäude-Upgrades, ja. Schwierig. Ja, das Bu können wir gerade nicht brauchen, leider. Aber die ist jetzt auch unterwegs, glaube ich. Oh, das Bu ist wieder da. So, ich bin jetzt auch wieder um. Das Timing. Das Timing, das Bu. Highway Racer hat schon 2 bis 3 Headsets, aber ein 40 kann man immer brauchen. Let's go. Ja, es ist ein gutes Headset. Es ist ein gutes Headset. Okay, wie hast du denn das gemacht mit dem... Ah, ja, genau. Ja, Highway Racer hat dir das schon erklärt. Du wirst angeschrieben, dann kannst du die Adresse durchgeben und ich schicke dir das zu. So, was müssen wir machen? Warten, bis die Forschung durch ist und dann müssen wir endlich schauen, ob sich die vertragen. Das ist halt so ein bisschen meine Sorge. Und wir können sie nicht prüfen, weil wir einfach kein Ranger-Team schicken können. Das gibt es halt nicht. Ich weiss nicht wieso. Aber er mag keine andere Spezies. Mag nicht. Was? Kreuzungen von Dr. Wu. Das ist irgendwie. Das ist aber. Das ist nicht da, wo ich will. Hä? Das macht keinen Sinn, oder? Ich glaube, wir machen auch noch das Zweite. Wir machen noch das Zweite. Jetzt habe ich halt da mega erweitert, oder? Jetzt machen wir das aber geschickt. Jetzt machen wir das geschickt. Weil ich weiss nicht, wie viel... Wir machen das so. Wenn ich den hier wegnehme... Der sieht so ein bisschen komisch aus, to be honest. He? Verschwindet das noch da, das Ganze? Ah, das verschwindet. Okay. Dann machen wir das wirklich so, dass wir hier ein zweites Gehege machen. So. Zweite Beobachtungsgalerie. Ja, es wäre halt da, wäre es halt gerade schön. Let's go. Uiuiui, sie kommen, sie kommen. Gib mir 2 Minuten, Spiel. Gib mir 2 Minuten. 5 von 6 gefangen. Gib mir 2 Minuten, ich muss da noch schnell bauen. So, machen wir das da ein bisschen so. Ja, shit, okay. Vielleicht können wir da noch etwas machen. Wieder Platz auffüllen. Strom brauchen wir natürlich noch. Alles Benzin betrieben hier bei uns im Park. Wie es muss sein. Schauen, was wir da noch machen. Da. Let's go. Ich glaube, jetzt bin ich ready, um sie abliefern. Nachher muss ich da noch schauen, was sie alles brauchen. Barracks, du hast ein Astro, wo der Geist aufgibt. Oha. Schon ein Treuhammeren-Dino gefunden. Ja, wir haben auf zwei Spezies im, nein, wir haben eine Spezies im Park. Die zweite kommt jetzt noch gerade. Der nächste Dino muss heisst eventuell auch mal Gameplay. Oh, stimmt, wir können noch Dinos benennen, habe ich ganz vergessen. Ja, kann man machen. Ist ein bisschen ein komischer Name. Stell dir vor, Spu, du hättest den Namen bekommen. Eventuell auch mal Gameplay. Hä? Genau, Nico, danke vielmals. Giveaway am Laufen. Logitech G Pro X2 Lightspeed Headset gibt es zu gönnen. Ausrufezeichen Win Abstand 1 oder Ausrufezeichen Win Abstand 2. Ach was, der Name ist doch mega. Also gut, also gut. Jetzt schauen wir da einmal. Oh, nein, wir schauen nicht, weil die Dinos kommen. Die Dinos kommen. Wir kommen da rein. Nicht zugänglich. Oh, ich muss einen Brutstätte machen. Ich muss einen Brutstätte machen. Brutstätte. Komme ich da hinten durch? Ja, das müsste gehen. Machen wir das nämlich geschickt. Wir machen das hier hin. Jetzt müssen wir hier auch schnell rein. Genau, let's go. Gehen hier rundherum. Binden hier schön. Let's go. Jetzt ist, glaube ich, gut. Komm, gebt mir die Dinos. Wo sind sie? Jetzt muss ich wieder 2 Minuten warten, oder? Ich glaube, es ist nachher eh alles gross geschrieben. Da, Spoo. Wir haben unseren Pteranodon, der heisst eventuell auch mal Gameplay. Hä? Let's go. Und Chat, wenn ihr irgendwelche Namen habt, die ihr gerne hier im Spiel vertreten habt, bitte einfach family-friendly und so bleiben, dann einfach in den Chat hineinschreiben und ich kann da so lange durchbenennen, wie wir Dinos haben zum Benennen. Nicht die Mama! So, gebt mir jetzt den Dino, Mann! Oder die Dinos, wo sind sie jetzt? Kann ich sie abholen? Ja. Ah, da! Aha, okay, ich muss wirklich warten, bis es durch ist. Da brauchen wir noch so ein paar Besuchersachen, oder irgendwie. Ja. Gut, rein mit euch. 4, wie viel mal? 4 mal, 5 mal. Dekorationen. Ich glaube, wir machen zuerst ein Gebäude. Muss ich das zuerst freischalten? What the hell? Also, die Dinos kommen. Wir schauen zu. Ein Muna-Dino wäre cool. Okay, let's go. Das mache ich nachher. Troyrex. Es ist eigentlich kein T-Rex, aber ich kann gerne einen Troyrex machen, der fliegt. Ghost, du brauchst 33 Punkte, denkt er. Aber hey, vielleicht klappt es ja nicht. Kann jeder Triceratops, der Fliegende. Genau, 33 für ein Ticket. Genau so. So. Ich glaube, während die hier abgeliefert werden, gehe ich da mal schnell noch ein bisschen benennen. Wir haben hier den PTR 003. Muna. Muna ist auch vertreten. Ich hoffe, das Geschlecht ist das Richtige. Ich sehe es halt nicht. PTR 002. Zustellung wurde abgeschlossen. Ich mache einfach rein, was ihr hier schreibt. He? Ihr habt einen Troyrex wollen. Ihr bekommt einen Troyrex. Aber jetzt muss ich noch mal einen Troy. Was muss ich noch machen? Ein Triceratops, den haben wir, glaube ich, schon mal gehabt. Wir haben wirklich mal einen Triceratops gehabt. Der so geheissen. Könnt ihr ein bisschen schneller machen da. Ja, ein bisschen schneller arbeiten, bitte. Transport abgeschlossen. Let's go, wo sind's? Also. Triceratops. Es macht zwar nicht viel Sinn, aber let's go. Wie geht das mit den Points weitergehen? Rio, GIF, ja, GIF, Ausrufezeichen GIF. Ich glaube es auch. Probier's mal. Oder so. Hast du dir jetzt selber Points wollen geben? Ich weiss nicht, ob das geht. He? Ich weiss nicht, ob das geht, aber Ausrufezeichen GIF. Ja, das hat geklappt. Rio, let's go. Username und nachher einen Punkt. Sehr gut, sehr gut. Ja, da könnt ihr machen. He? Das dürft ihr auch machen. So, wir müssen hier noch ein bisschen das Ding steigern. Und zuerst muss ich da mal schauen, dass wir da... Ich wollte euch hier anschauen, Mann. Was braucht ihr? Fisch, Sand, Wasser. Jetzt gehen wir pausieren schnell, bevor es durchdrehen. Wir machen Wasser rein. Wasser. Wieso sieht es jedes Mal komisch aus, wenn ich einen See baue, Chat? Wieso sieht das jedes Mal komisch aus? Mann, so, jetzt ist es besser. Sand. Fels, Fels, Sand. Ja, dann machen wir hier so ein bisschen Strand und so, oder? Strand. Let's go. Let's go. So. Was brauchen wir noch? Den Fisch. He? How much is the fish? Was haben wir gesagt? Der da. Machen wir auch wieder 2 Stück hin. Ich glaube, das ist nicht schlecht platziert. He? Gut. So, was müssen wir machen? Warten. Warten. Bis da ein bisschen Post abgeht mit den Besuchern. Vielleicht müsste ich noch auf Play drücken, sonst passiert natürlich gar nichts. Wobei da innen, da könnte man schon noch ein bisschen Zeug machen. Es sieht so ein bisschen kahl aus. Ich weiß nicht, haben sich Felsen nicht gern? So einen. Einen. Da, so. Einer muss schon sein, oder? Jetzt werden sicher gerade depressiv, weil ein Felsen dort steht. Dann machen wir da auch noch ein bisschen Zierpflänzchen an. Da. Am Rand entlang einmal. Aber habe ich jetzt habe ich halt den Strand weggenommen. Schnee. Ah, nein, das hat geklappt. Das ist kombinierbar. Okay, never mind. Ghost, du hast genug. Du hast genug. Jetzt hast du schon eingegeben, Ausrufezeichen Win, Abstand 2 in diesem Fall könntest du besorgen. Let's go. Ja. Alle, die noch nicht mitgemacht haben, ich schaue schnell auf die Uhr, so circa 15 Minuten ist, haben ihr noch Zeit zum Mitmachen mit Ausrufezeichen Win Abstand 1 oder Ausrufezeichen Win Abstand 2. Logitech G Pro X2 Lightspeed Headset gibt es zu gönnen. Was müssen wir da noch haben? Was wir nie haben, sind Bäume. Ich werde jetzt hier einen Baum haben. Ah, wobei, Moment schnell. Ich glaube, das ist gescheiter, wenn ich das über die Decke auslöse, oder? Wenn ich da sage, da! Wir tun die Bäume so hin. So ein bisschen Bäume und so. Braucht es schon. Oder so. Let's go. Gut, ich hoffe, Sie sind nicht unglücklich jetzt wegen diesen Bäumen. Wir schauen schnell. Wir haben Komfort 100%, Gesundheit 100%. Sie haben mehr als genug Nahrung, Wasser und Ausdauer. Alles perfekt. Alles perfekt. Fisch haben sie genug. Freiraum haben sie mehr als genug. Okay, die bräuchten gar nicht so grosse Gehege. Aber egal. Wir können halt immer noch keine Ranger-Teams bauen. Das finde ich ein bisschen komisch. Oder Chat, wenn ihr wisst, was ich da falsch mache, sagt es mir bitte. Weil es leuchtet auch immer auf. Aber ich habe ja keine Ranger-Teams. Ich habe keine Ranger-Teams. Und ich kann auch keine bauen. Aber ich wüsste da gar nicht, was ich muss bauen. Shit. Aber wir können ja sonst mal einen Ranger-Post reinmachen. Vielleicht nützt es ja etwas. Ah, das kann ich da gar nicht. Das funktioniert hier anders. Ja? Okay, never mind. So, ich schaue schnell. Bot hat ein bisschen Mühe. Troy muss den brack.co-Channel interaktiver machen wie seine. Ist auch viel Aufwand, gell? Ist halt auch wirklich viel Aufwand. Und was halt ist, ich bin ja nicht die einzige Person, die streamt. Und es läuft halt bei mir lokal. Und es ist wie, wenn bei mir alles interaktiv ist und bei den anderen nicht, ist es dann halt auch irgendwie doof. In 17 Minuten weiss ich, ob ich endlich ein Headset habe. Yay! Ich schaue nochmal schnell. 13 Minuten. 13 Minuten und 40 Sekunden ab jetzt. Was kann ich noch machen? Mehr Dinos holen. He? Mehr Dinos holen. Wir können noch schnell schauen, ob wir vielleicht Vielleicht können wir ja da jetzt wirklich etwas forschen. He? Wie zum Beispiel das Ranger-Team. Ermöglicht die Ausbildung von Wissenschaftlern. Das haben wir schon. Das haben wir schon. Gebäude Upgrade. Ich würde sagen. Ich kann da noch schnell schauen. Da brauchen wir hier in dieser Mission eh nicht. Ah, da die Unterstützungsanlage. Hier ist sie. Also, let's go. Nico Raziel. Spu, du darfst ein bisschen entspannen. Ist ja nichts Neues. Spu hat hier einen Schocki-Job in meinem Park, oder? Das ist unglaublich. Der Schocki-Job von der Spu. Schauen wir schnell, was wir da. Genug Treibstoff haben. So. So mal ein bisschen vorspulen. Ist ja nicht nice. Ja, ist nicht nur OBS, das ist so. Ja, der Barracks kennt sich da auch aus. Genau, und dann können wir das Zeugs direkt auf brack.ch kaufen mit Buy. Artikelnummer, Anzahl, oha. Und direkt ohne weitere Bestätigung. Und wenn jemand aus Versehen nur Buy eingibt, ohne zusätzliche Parameter, dann bestellt er einfach alles. Dann kommt auch: „Vielen Dank für Ihre Bestellung. Sie haben alles bestellt.“ Ja, und es ist ja noch unter der Woche. Wäre es jetzt Samstagabend für die Troy Community da alles überfluten? Ich meine, da kommt er mich mitlesen hinten nachher. Und gamet mal. That's true. It's true. Gleich kommt Donald. Nein! Spoo! No! Dann kauft er Aktien. Troy's Dinosaur Adventure Park. Das ist natürlich ein schöner Name für den Park, den wir hier haben. Das ist ein schöner Name. Jetzt haben wir die Forschung abgeschlossen, oder, Chat? Jetzt können wir endlich das saure Gebäude bauen, das ich schon die ganze Zeit machen will. Oder nicht? Mann! Da! Nein, das ist es nicht. Es ist halt. Ich drehe durch. Okay, never mind. Ich habe es, glaube ich, falsch gemacht. Kontrollzentrum. Mann, ich bin verwirrt. Du hast doch gestanden, ich kann jetzt so eine Unterstützungsanlage bauen, oder? Das ist doch da, wo wir brauchen. Ist das nicht? Mal, es ist da, wo wir brauchen. Es ist halt wirklich das. Ah, ich bin verwirrt, weil es halt gleich aussieht. What the hell? Also. So, jetzt machen wir da. Nur noch eine Haltestelle, aber bis dorthin geht es jetzt noch rund 5 Minuten. Let's go. Hauschiss. Inti im Zug, Twitch schauen, 160p bis 480. 5 Minuten. Nice, ich komme erst 18.25. Ich sehe schon, komm, wenn ich Ziege mache, das sind alle im Tunnel innen. Und niemand mehr meldet sich im Chat, oder? Alle im Panikmodus. So. Also, jetzt kann ich endlich Ranger-Teams zuweisen. Das ist verrückt. Wie war da schon wieder gewesen? Ja. Aber ich glaube, einmal das geht. Ja. Nein, das geht nicht. Ah, ich muss es hier über die Brutstätte machen. Let's go. Brutstätte, let's go. Jetzt leuchtet das nicht mehr. Ich gehe hier noch schnell eine neue Expedition machen. Spoo, willst jetzt du auch mal mit? Jetzt nehmt doch die Spoo mal mit. Aber mal, nein, können wir nicht machen. Schwierig. Spoo, es ist echt schwierig. Ich würde wirklich gern. Ich würde wirklich gern dich auch mal nebenan schicken. Liebe Besucher, ihr seid hier falsch. Da ist nichts. Ihr müsst hier rüber. Kann ich euch dann etwas Schönes anstellen? Also ich stelle mir das vor, ich komme da und dann müsst ihr doch irgendetwas zum Anschauen haben. Schon wenn der Heli landet, muss das richtig geil aussehen. Dann kommt so der Teaser, oder? Der T-Rex. Dann gehen wir durch den Park durch und es hat auch keinen einzigen T-Rex dort. Geil. Oh, ich glaube, das ist falsch. Oder nicht? Nein, das geht da nicht. Das setzt die Lagune voraus. Das auch. Machen wir den noch. Ja, oder der zweite Teaser, oder? Alle denken, geil, ein Brachiosaurus. Aber ja, nichts gewesen. Chichi Tony, grüezi, wie geht's dir? Hey, alles gut, kann mich nicht beklagen, läuft gut. Ja, bin ein bisschen lost, aber das ist normal. Wie geht's dir? Wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Du mich weit. Hey, ich könnte dich wirklich weiterbilden. Du sagst es, das mache ich im Fall. Das mache ich. Darum sind sie ja ausgestellt als Knochen. Ist das der Tech Talk, Tony? Ich habe im Fall genau das Gleiche gedacht. So TT, habe ich also gedacht, das ist der Tech Talk. He? Tony, machst du Tech Talks, so wie ich? Wir haben gesagt, die Spoo, die muss jetzt endlich mal eine Weiterbildung haben, sonst können wir sie einfach nicht brauchen und das tut mir im Herzen weh. Wo haben wir das da? Personalzentrum. Spoo. Jetzt schauen wir da mal. Trainieren. Ja. Für zum Trainieren muss ich zuerst forschen. Und beim Forschen kann ich das Spoo wiederum nicht brauchen. Aber wir haben noch die Expedition am Laufen. Nachher könnte ich theoretisch schnell die Forschung starten. Ich glaube nicht. Ich bin der Tupperware, Tony. Das ist natürlich auch sehr geil, Tony. Das ist sehr geil. Der Tupperware, Tony. I like, I like. Get trainiert. Hä? So, jetzt haben wir die mal gefangen. Wir sagen jetzt, gib mir 2 Minuten, wir müssen jetzt hier das Boot trainieren. Hä? Und für da müssen wir zuerst forschen, haben wir gesagt. Wir müssen mal schnell schauen, was wir genau mitmachen. Ich wollte das Boot trainieren und dann steht, ich muss das hier haben. Und da machen wir jetzt schnell. Für da müssen jetzt aber der Nick und der Raisil wieder arbeiten. Die können jetzt dann, ich sag's euch. Nick und der Raisil, die können sagen, hey, da mache ich nicht mit, das Seich da. Schnell auf die Uhr schauen. Oh, ich glaube, es ist so weit, dass ich euch da nochmal die letzte Chance muss mitteilen. Letzte Chance, zum beim Giveaway mitmachen. 3 Minuten, 3,5 Minuten ab jetzt. Ausrufezeichen Win Abstand 1 oder Abstand 2. Es geht zu gönnen. Ich zeige es nochmal schnell. Ich zeige es nochmal schnell. Wo bin ich? Wo bin ich hier? Da, das gibt es zu gönnen, hä? Lieber Chat. Kann ich da schnell zumachen? Ein leicht vertöpeltes Logitech G Pro X2 Lightspeed Headset. Let's go, Tony, das hat geklappt. Jetzt letzte Chance. Nachher geht es automatisch zu 2 Minuten und 45 Sekunden. Macht eure Hotspots an, sagt dem Lokführer jetzt Stopp, nicht in den Tunnel reinfahren. Genau, ziehend die Notbremse. Und nachher sagt der Troy von brack.ch hat euch gesagt, ihr müsst die Notbremse ziehen. Nein, macht es bitte nicht. Ja, pfui. Ich bin am Warten auf den Bus. Was ist jetzt hier? Haben wir das? Oh, das Buch. Ich glaube, wir können dich jetzt weiterbilden. Ich glaube, wir können dich jetzt weiterbilden, das Buch. Heb dich fest. Heb dich fest. Wo ist das Personalzentrum? Das Buch. Das Buch. Trainieren. Und was machen wir mit dir? Du brauchst ganz sicher Skills bei der Logistik. He? Das ist auch das Einzige, was ich gerade machen kann. Aber dann, der darfst du auch mit. Der darfst du auch mit. Wenn das erledigt ist, darfst du mit. Und das ist jetzt genau der richtige Moment, wo ich jetzt der Nico, der darf noch ein bisschen arbeiten. Der Razel, der schicke ich schnell in die Ferien. Razel, du machst jetzt die Ferien. Und nachher kommt direkt das Bau und ersetzt dich. Okay, wir transportieren. Wir sind nicht ready, verdammt. Wir haben hier noch kein... Ah, shit. Also, Moment schnell. Wo sind wir? Ich würde gerne den Dino anklicken, wenn möglich. Was haben wir da? Was haben wir da? Mag Quetzalcoatlus. Haben wir so einen? Ist das genau der, den wir haben? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Nein, wir haben Tropeognathus. Oh mein Gott. Oh, der mag nicht Kreuzungen von Dr. Wu. Okay. Die verstehen sich nicht gar nicht, oder? Habe ich das richtig gesehen letztes Mal? Mag keine andere Spezies. Das heisst, wir müssen wirklich nochmal ein separates Ding bauen. Letzte Chance, 15 Sekunden. 15 Sekunden, wer noch nicht mitgemacht hat, jetzt ist... Now is the time. He? Und nachher ist es vorbei, nachher machen wir Sieg. Und dann mache ich auch schon Feierabend. Oh, bei Luna, ich weiß nicht, ob es noch langt. Ausrufezeichen Win, 1, 2, 3 Sekunden. Ja, es ist schon vorbei, ja, es ist schon vorbei. Ich hoffe, es war jetzt niemand zu spät gewesen. Aber wenn es so ist, I'm so sorry. Also, Giveaway ist geschlossen. Das heisst, wir gehen da mal ins Just Chatting.